Laura, willkommen zu deinem ersten Einzellagerfeuer bei Temptation Island. Hi Lola. Zeig mir mal kurz die Hände. Du bist richtig aufgeregt, oder? Ja, total. Wir schauen uns Bilder von Phil an. Ja. Oh, warte. Ist noch nicht vorbei. Junge, Noch nicht. Okay, dann hilf mir. Ja, komm, wir helfen dir. Ah, komm her. Kannst du wackeln? Ja, klar. Krass, du kannst das echt gut, ne? Deswegen, Digga. Die Hälfte. Geiler Schwanz, Digga. Geiler Schwanz. Das kannst du doch so gar nicht sehen, oder? Doch, wir sehen alles. Ah, doch, das sieht nicht. Ihr habt den Röntgenblick, ne? Welche Form, alles. Aber wichtigste ist, dass die Eichel gut ist, ne? Ja, die Eichel, die muss gut sein. Schön Seht ihr rund. das auch dadurch? Aber, Ja, das sehen aber wir. ist auch noch was drüber über der Eichel bei mir. Käse, ja. Eine Mütze. Ich habe aber auch gehört, dass ihr eher darauf steht, wenn keine Vorhaut mehr da ist. Keine Vorhaut mehr. Gut, ich komme mit beidem klar. Du, Fabi? Ja, siehst du? Profis. Seid ihr flexibel Da quasi? sind wir flexibel. Ihr wisst, wie mein Penis aussieht, ihr wisst, wann ich Bock habe. Das ist echt krass, nach so wenig Tagen so. Was hast du gesehen? Ja, hätte ich nicht gedacht, dass er da bei diesen Themen so offen ist. Ja, das natürlich mit seinem guten Stück da, das irgendwie zu beschreiben, muss jetzt halt auch nicht unbedingt sein. Das hier dann immer so hingehört, ja, bin ich mir nicht so sicher, ehrlich gesagt. Schämst du dich für ihn? Was heißt schämen? Ich finde es schon ein bisschen peinlich, aber letztendlich muss er wissen, wie er sich gibt und was er sagt und macht. Und deswegen ist es, ich zweifle ja auch nicht an unserer Beziehung oder unserer Liebe. Also, Aber Vertrauen tust du ihm ja auch nicht zu 100%. wenn er getrunken hat, nicht mehr. Er denkt so schon manchmal nicht nach und ich glaube, wenn er dann trinkt, dann kommen da manchmal noch ein paar Sprüche oder so, wo man so denkt, oh Gott, was soll das? Phil genießt ja die Aufmerksamkeit definitiv. Ja. Aber warum braucht er so viel Aufmerksamkeit von anderen Frauen? Das ist auch eine gute Frage. Tatsächlich haben wir da auch schon ganz oft drüber gesprochen. Phil sagt immer, er braucht das so ein bisschen für sein Ego. Das ist natürlich schon was mich natürlich auch stört. Da freue ich mich nicht drüber. Und natürlich wünsche ich mir da auch, dass er das auch in den Griff bekommt. Laura, danke dir für das offene Gespräch. Ja, ich danke dir auch. Du darfst jetzt zurück zueinander. Dankeschön. Ciao, Lola. Ciao, ciao. Ja, Temptation Island ist definitiv nichts für schwache Nerven. Deswegen dürft ihr jetzt nichts mehr verpassen. Abonniert unbedingt den Kanal. Hier geht's zu all den Folgen. Ich bin sehr gespannt, was ihr dazu sagt. Besorgt euch auf jeden Fall den Stressball. Und hier gibt's weitere Videos nur für euch.